Dieses Wasser, das so geschwinde aus den Wolken herabstürzt, ist die Quelle, die dem Jordan seinen Ursprung nimmt. Wenn dieses Wasser ihrer Frau das Gesicht benetzt, so wird dasselbe in poliertes Silber verwandelt und die Männer bekommen goldene Berge nach vorne. Führst du's, Freundin, enthülle das Gesicht, dann wirst du sehen, wie er geschenkt. Das Wasser ist mir den Rücken hinabgerieselt bis auf die Halbschleuse. Was zum Teufel mag das so sein, dass ich keinen Tropfen verspüre, während die anderen alle schier ertrinken. Wie sollte ich unter all diesen ehrlich Geborenen der einzige Bastard sei?